kommt sie wieder. Ja, die Wendeschleife ist auch schön. Pass auf, wo kommt sie jetzt dran? Hochmachen, genau. Schimpfen wir mit der Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren. Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren. Okay, ich bin schon weg. Hinsetzen, dann könnt ihr da noch mit zum. Hallo! Gut, da bleibt mal schön da stehen, ne? Alles gut, Arthur, bist du Gustav, hier wird nicht raus, hier bleibt immer schön hier stehen. Ne? Ja. Da kann man nämlich ganz leicht rausfallen, weißt du. Dann möchte ich gar nicht, dass ihr euch hier festhaltet, sondern wenn da Platz ist, stellt euch dahin, dann könnt ihr auch durchgucken. Weil die fahren auf dem gleichen Gleis da jetzt lang, ne? Das letzte Stück, deswegen müssen die immer genau warten. Könnt, ne? Und fahrt und so. Und sie fährt auch gleich los. Oh, das macht schön. Oder? Da kommt sie wieder. Ja, die Wendeschleife ist auch schön. Pass auf, wo kommt sie jetzt dran? Hochmachen, genau.
genau, schimpfen wir mit der Logik. Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren. Steinerne Henne, benannt nach einem hier beginnenden romantischen Talabschnitt des Flüsschens Locomotive, ist Ausgangspunkt beliebter Wanderrouten. Hier beginnt die Bahnstrecke mit 33 Promille stetig zu steigen und fordert von unserer Dampflok ein Höchstmaß an Leistung. Auf der Weiterfahrt durchfahren wir in ca. 8 Minuten den einzigen Tunnel unserer Schmalspurbahn mit einer Länge von 70 Metern. Bitte in Fahrtrichtung links aussteigen. In etwa 20 Fahrtminuten erreichen wir den Bahnhof Drei Annen Hohne. Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren. Der muss auch schreiben. Ja, im Moment schreibt die Lied
jetzt so? Kennt man noch nicht, ich glaube, das ist ich hab das nicht. Ja, ja. Der neue Block nicht. Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren.
Genau. Das schimpft immer mit der Logik. Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren. So, jetzt wird's abenteuerlich. Alle mal draufsetzen. Mitte aufsetzen. Ohne Hänger fertig. Jetzt ist sie weg. Oh, jetzt ist sie weg. Ja, wir winken dazu nicht. Da kommt sie. Bitte weg, da kommt Gott sie. sei Dank. Dann hat die ja die Hänger doch nicht vergessen. Wo warst du denn, Lok? Du kannst doch nicht ohne die Hänger wegfahren. Oder? Da kommt sie wieder. Ja, die Wendeschleife ist auch. Pass auf, wo kommt sie jetzt dran? Guck mal,
genau. Schimpft immer mit der Logik. Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren. Du kannst doch nicht ohne Hänger fahren. Oder? Da kommt sie wieder. Ja, die Wendeschleife wieder aufschütten. Pass auf, wo kommt sie jetzt dran? Guck mal, genau. Schimpft immer mit der Logik. Du kannst doch nicht ohne die Hänger fahren. Ja. Also mir geht er immer an, wenn er schützt. Nee, das ist an dem Bahnhof. Ich hänge bitte ein. Jetzt machst du vorne schon wieder so auf die Straße runter. Kannst du jetzt wieder festhalten?
Kommt sie wieder?